Wenn ich die kleinen Bilder betrachte und durch ihre festgefügten Gesichter hindurch die Züge der Ahnen sehe, von denen keine Kunde mehr in diese Zeit dringt, dann ist mir, als sei ich von einer hohen, hohen Leiter hinabgestiegen, wo ich doch hätte hinaufsteigen müssen. Was jene waren, gelingt uns heute nur manchmal zu scheinen. Wenn das Wünschen übergroß wird, zu sein, wie jene gewesen sind. Diese Kerle standen mit Allvater auf dem Dudesfuß und brauchten noch keinen Advokaten mit dünnem Heiligenschein, wenn sie mit ihm zu reden hatten. Und auch das Bitten kannten sie nicht. Dazu waren sie zu stark und zu stolz und zu gesund. Erbeten gut ist Fremdgut. Sie wollten nichts Geschenktes, weil sie selber genug hatten. Und was fehlte, da holten sie sich's. Ihr Glaube war ein Satz, so kurz wie ein Augenzwinkern und so klar und tief wie ein Forellenwasser. Tue Recht und scheue niemand. Das andere, was noch dazugehört, taugte ihnen nicht einmal für die Zunge. Und die war doch karg genug dazu mal. Dieses andere trugen sie in der Brust. Und es war wie eine weisende Kompassnadel, die das Boot stets in die rechte Bahn zieht. War das wohl ein besserer Glaube als jener, der in einem dicken Buche aufgeschrieben steht, damit man ihn nicht vergesse und den man nicht einmal richtig verstehen kann, es sei denn, der Priester komme und lege aus, was da geschrieben steht. Und dann muss man noch glauben, dass diese krause Auslegung recht ist. Damals wuchs der Glaube aus dem Blut und er war ein Wissen. Heute aber muss er gelehrt werden, denn er ist ein Fremdglaube, in unserem Blut nicht Wurzeln schlagen kann. Er ist ein Fürwahrhalten, was keiner wissen kann und das die meisten still abtun, weil es wieder die Natur und die Vernunft ist. Sind wir besser geworden seitdem? Sagt es selbst. Ein großes, wortloses Trauern ist in der meisten Brust. Eine grenzenlose Heimatlosigkeit. Denn der Ahnensitte wird als Traum ewig in unserem Blute leben. Wir wollen wieder gut sein, gut von Jugend auf, wie die Ahnen waren. Wir wollen nicht mehr demütig sein und klein und schwach und alles jenem überlassen, von dem gesagt wird, er habe die Schöpfung zu einem Sündenpfuhl gemacht, der das eigene Werk verachtet. Stolz wollen wir wieder werden und groß und stark und alles selber tun. Das sagt uns die Stimme der Ahnen.